Heute sechs Fakten über eines der Lieblingslebewesen auf diesem Planeten, der Seegurke. Fakt Nummer eins, Seegurken gehören zu den Stachelhäuten und sind somit eng verwandte mit den Seeegeln und den Seesternen. Fakt Nummer zwei, Seegurken sind tatsächlich gehirnlos. Sie besitzen weder ein Gehirn noch ein komplexes Nervensystem. Seegurken können sich zum einen Wirnballon aufblasen, so können sie auf den Meeresströmungen surfen. Für die Bewegung am Meeresboden benutzen sie ihre kleinen Füßchen, an denen auch Saugnäpfe angebracht sind. Diese befinden sich auf der Unterseite der Seegurke. Fakt Nummer vier, Seegurken saugen Wasser durch ihren After ein und filtern im Inneren ihres Körpers den Sauerstoff heraus. Mit ihren Dendakeln am Mund saugen sie wie ein Staubsauger Plankton aus dem Wasser oder aus den Meeresboden heraus. Anschließend scheiden sie den gesäuberten und aufgelockerten Sand wieder aus. Seegurken haben somit eine ähnliche Funktion im Meer wie Regenwürmer am Land. Kommen wir nun zum letzten Fakt und zwar zum Thema Fortpflanzung. Sie stoßen ihre Eizellen bzw. Spermien ins Wasser ab. Mit etwas Glück treffen sich die Blöden.